Es gibt Kulturerbestätten, die sind weltberühmt. Jeder kennt sie. Sie stehen unter besonderem Schutz. Zu Recht. Doch jetzt soll auch das geschützt werden? Hahnenschrei, Kuhglocken, Froschquaken. Ja, sogar der Misthaufen im Dorf samt seinen Ausdünstungen. Und unter Umständen auch qualmende, ratternde Traktoren. Das zumindest schwebt dem Politiker Florian Streibel vor, nicht nur für Bayern, sondern für alle Bundesländer. Das Anliegen, dass man einfach die kulturellen Eigenheiten und die kulturelle Vielfalt in einem Land, dass man die auch schützen muss. Dieses Sinneserbe oder dieses sensorische Erbe, dass man das letztlich unter eine gewisse Privilegierung stellt. Regionaltypische Geräusche und Gerüche als Kulturgut. Der maximal erweiterte Kulturbegriff sozusagen. Klingt skurril. Ist es bei genauerer Betrachtung aber gar nicht. Denn immer mehr Menschen, besonders Zugezogene, stören sich am ländlichen Ambiente, nicht nur bei uns. Auch in Frankreich zum Beispiel. Dort wurde das sensorische Kulturerbe schon letztes Jahr unter gesetzlichen Schutz gestellt. Immer mehr Städter, die wegen Corona aufs Land gezogen waren, hatten sich über angeblichen Lärm und Gestank beklagt. Brannenburg bei Rosenheim. Den Hühnerstall hatte Christina Pfiffers Großvater vor 80 Jahren gebaut. Niemand beschwerte sich, bis vor einigen Jahren ein neuer Nachbar einzog. Es hat halt geheißen, wegen Lärm und Gestank, er kann seine Wohnung nicht nutzen. Er kann nicht beim offenen Fenster schlafen und er hat Fliegen im Haus. Wie Christina Pfiffer geht es vielen. Eine Facebook-Gruppe, in der sich Betroffene austauschen, hat inzwischen fast 4000 Mitglieder. Täglich werden neue Streitfälle gepostet. Lange bevor Politiker das Thema entdeckten, wurde bereits eine Petition gestartet mit eben dem Ziel, das Landleben samt seinen Gerüchen und Geräuschen in Deutschland zu schützen. Früher hast du gesagt, leben und leben lassen, ja. Und Leute werden alle egoistischer. Die haben ihre Vorstellungen und wollen die halt auf Biegen und Brechen durchbringen. Immer öfter und immer erbitterter werden die Streitigkeiten vor Gerichten ausgetragen. Es geht nicht nur um Kuhglocken und Hühnergegacker, auch um Düfte aus Backstuben und Käsereien. Und immer wieder auch um das Läuten von Kirchenglocken. Traditionen, die auf dem Land seit Jahrhunderten üblich sind, werden plötzlich in Frage gestellt. Greiling bei Bad Tölz. Auf diesem Hof werden seit 1760 Kühe gehalten. Schon immer tragen die Kälber kleine Glocken, damit sie an das Geräusch später auf der Alm gewöhnt werden. Doch genau deswegen hat Markus Pirchmoser jetzt Ärger. Sie regen sich halt auf, die Nachbarn, weil es ist halt Ruhestörung und Nachtruhe ist halt von 22 bis 6 Uhr. Und sie meinen halt, dass ich von 22 bis 6 Uhr einfach die Glocken runter soll und dann wieder hier soll. Wegen der Glocken hat Markus Pirchmoser schon mehrere Gerichtsverhandlungen hinter sich. Bisher ohne Ergebnis. Fast alle Nachbarn im Dorf unterstützen ihn. Unverständnis über die Kläger, die sich in ihrer Ruhe so arg gestört fühlen. Ja, mein Gott, dann müssen sie halt wohin gehen. Sie wissen, dass sie in Bayern sind. Und das passt halt einfach dazu. Und wir haben ja noch Bauern, Gott sei Dank. Dass, wenn die nicht mehr da sind, dann... Das Gesetz zum Schutz des sensorischen Kulturguts auf dem Land könnte die Klageflut eindämmen. Die Frage ist allerdings auch, was zählt alles zu den schützenswerten Geräuschen und Gerüchen? Wie so oft steckt der Teufel im Detail. Das Emissionsschutzgesetz sorgt bisher dafür, dass nicht zu viel Gülle ausgebracht wird. Diese Reglementierung sollte keinesfalls ausgehebelt werden. Aber wer entscheidet dann, was erlaubt ist und was nicht? Was Kulturgut ist und was nicht? Das sollen die Regionen selber festlegen, welche Geräusche, Gerüche unter Schutz gestellt werden. Und gut, wenn eine Region sagt, die Motorsäge gehört auch dazu, dann ja, das, was im Land also als typisch angesehen wird oder auch schon immer da war, dass man das nicht einfach wegklagen kann.
Ganz ausgereift ist der Gesetzentwurf noch nicht. Demnächst soll im Bundesrat darüber diskutiert werden. Grundsätzlich hat das Landleben den Schutz als Kulturgut verdient. Querulanten sollten keine Chance haben gegen Hühnerställe wie diese. Das gehört einfach dazu, zu unserer Lebensmentalität, zu unserer Kultur. Das ist Bayern und das ist das Landleben. Der Sound und der Duft von Heimat. Das sensorische Kulturgut Land.